willkommen zum neuen Video hier bei mir auf dem Kanal heute. Ein Messer, Weihnachtsgeschenk von meinem Sohnemann. Ja, also er kommt auf mich zu und sagt, Papa, alles Gute zu Weihnachten, und dieses Jahr muss leider, wie sagt er, Weihnachten und Geburtstag auf einen Tag kommen. Ja, streng genommen sind die ja nur eine Woche auseinander. Ja? Ich sag, warum? Was los? Na, überreichen mir einen kleinen eingewickelten oder eingepackten Karton. Grauer Karton. Mal gucken, ob ich den Karton selber noch habe. Mikey, komm hier hin. Komm her. Komm her. Bewegung. Hier hin. Auf. Zu viele fremde Hunde hier unterwegs heute. Komm hier hin. Komm hier hin. Ach, nichts zu trinken, ich muss noch was zu trinken in dem Moment. So, da sind wir wieder. Also, mal gucken, ob ich den Karton noch habe. Dann fotografiere ich den für euch. Und hole ich hier diese hier Schlabbermonster. Entschuldigung für das unruhige Review heute, aber gut. Ist das. Heute ist aber auch ein bisschen Würmchen drin im Review. Und dann hole ich hier diese Filztasche raus. Ja. Und ich öffne das. Ich habe erstmal nur irgendwas mit Fura gesehen. Ich denke, kennst du doch? Dann hole ich das Messer hier raus. Ich sage, Junge, wo hast du das denn her? Ach, Papa, weiß ich nicht. Gearbest, Ali. Ich sag, seit wann bist du denn auf solchen Seiten? Ja, Vater, die haben auch Mode, die haben auch Schuhe. Ja, meinst du, ich gucke nach Messern? Bin ich auf Zufall drauf gestoßen. Preis hat mir gepasst. Doch, alles klar. Dankeschön. Ich meine, da der Junge sich mittlerweile damit beschäftigt, was sein Vater gerne hat. Und er sagt, ich habe mal ein paar Videos durchgeguckt, das hast du scheinbar noch nicht. Okay. Fand ich echt super. Dann sagt er, ja, guck mal hier, ich glaube bei Gearbest war es. Muss mal gucken. Fura. Und ich gebe ein. Fura Knife, Fura Messer. So, was soll ich sagen? Ich habe es gefunden. Ne, guckt es euch genau an. Jetzt also gefunden. Guckt euch die Löckchen an hier. Ne, Fokus wieder nicht. Ja. Zum einen heißt das Ding nur Fura Folding Knife. Ja, also kein spezieller Name, keine spezielle Modellbezeichnung. Laut Gearbest ist das ein TC4 Titangriff, Klingenmaterial D2, die haltet auf 60 Rockwell. Soll man in den typischen Tabletop-Modus gehen, ist besser, oder? Okay. So, also soll TC4 Titan Alloy sein, kann ich jetzt aber so nicht genau sagen. Ich habe da leider keine Materialprüfanlage. Ja. Weiß nur, dass das Ding ordentlich zentriert ist, wie auf Schienen läuft. Und ich glaube eher, dass es nicht auf Schienen läuft, sondern ich sehe hier oder meine zu sehen, dass es kugelgelagert ist. Ja, ist es auch hier. Ach, Scheiße, mit dem Fokus hier. Mal gucken. Seht ihr? Ist kugelgelagert. Auf beiden Seiten, oben und unten. Ich habe auch schon Kugellager auf einer Seite gesehen. Und auf der anderen Seite dann, ihr seht, ist nicht skelettiert. Ja? Das hier ist sogenannte Factory Crease. Entschuldigung, jetzt hier mit dem Fokus oder mit dem Ranzoomen ist das mit dem Gewackel schon sehr schlimm. Factory Grease nennt man das.
Hier haben wir es Überdehnungsschutz. Ja, obwohl ich es, hier seht ihr, mal gucken, wo ich das selber noch nicht geschafft habe. Doch, ein Messer habe ich mal überbogen bei einem Framelock. Ja, also, aber wir sind schon dabei. Framelock. Hat so ein bisschen den Quaken-Stil, finde ich. Ja, gefällt mir aber außerordentlich gut. Ich arbeite heute übrigens ohne Stativ. Muss da mal gucken, wie ich das mache. Einfach das Telefon auf den Stein gelegt und ja, gut. Muss halt ein bisschen tricksen, gell? So. Also D2 Stahl, sagt die Webseite. Gehärtet auf 60 Rockwell. Klingenlänge von 8,7 cm. Hier am Titangriff schön bläulich anodisiert. Hat so ein bisschen Stonewash Feeling. Hier so eine schöne Griffmulde. Ja. Zeigefingermulde. Besonders gut finde ich, dass wir hier einfach mit einem ganz normalen Schraubenzieher arbeiten können, wenn wir das verstellen müssten. Oder nötigenfalls auch mit einem anderen Messer. Alles klar? Okay. Gibt es ja gleich was auf die Schnauze für, ne? Naja. Schöne Grooves, die sind aber Design, die haben mit dem Grip nichts zu tun, überhaupt nichts. Hier haben wir nochmal an der Achsschraube ganz normalen. Wie nennen sie das? Allens? Allen? Kann sein, weiß ich jetzt nicht. Wir haben hier einen Switch. Das ist alles Design. Wir haben hier einen Flachschliff. Ja, am Anfang habe ich gedacht, dass es ein Hohlschliff ist, aber ein Flachschliff. Ich habe es getestet. So, nochmal zurück. 12 cm geschlossen. Klingenlänge war 8,7 cm. Da müsste man eigentlich laut Adam Riese auf 20,7 kommen. Das stimmt aber nicht. Denn hier diese Schleifkerbe, die wird noch dazu gerechnet. Da kommen wir dann auf 21 cm geöffnet. Also mal wiegt das Messer 124 Gramm. Mit dieser Filztasche wiegt das Messer 135 Gramm. 1,9 cm Klingenhöhe und 3,5 mm Klingenstärke. Sollte zwar jetzt nicht bei einem geschenkten Messer über den Preis reden, ja, aber ihr wollt es ja mit Sicherheit wissen. Das bedeutet nicht, dass ich meinem Sohn so wenig wert wäre. Ja? Aber der Junge hat ja auch nur, er ist ja Schüler und hat einen kleinen Nebenjob. Und das Messer kostet 29. Zumindest am heutigen Tag, wo ich es review, am 31.12. an meinem Geburtstag. Ja? Bin auch hier mit den Hunden draußen. Mal gucken. Da ist der Mike. Da bei Fuß liegt der Lukas. Luki. Na Kumpel, bleib schon liegen, Junge. Ne? Ist gut. Und ja, ich bin in Schlapperbox. Onkel Sam. Gell, Mike? Ja. So. Zurück auf den Stein. So, jetzt nehme ich mal hier meinen Spickzettel. Ja. Mal gucken. Ihr habt es ja gesehen, ich habe es ja schon in Benutzung gehabt. Ja. Ich habe damit ein bisschen Holz geschnitten. In der Küche hat es sich mit der Gurke nicht so gut vertragen. Ich weiß nicht warum. Liegt wahrscheinlich daran, dass ja, die Klingenstärke nicht so unbedingt dazu einlädt, eine Gurke zu schneiden. Okay. Müsste ich wieder schärfen. Aber dieses billige, wirklich, ich weiß nicht, das ist kein ganz normales Papier, ich weiß nicht was, aber ist egal. Das lässt sich wahrscheinlich nicht gerne schneiden. Ja, ich guck mal hier mit dem Zenmax. Nee. Aber ihr habt die Löckchen gesehen, verstehe ich dann nicht. Aber gut,
Ich will jetzt nicht klagen. Er ist eigentlich ein gutes Messer. Er ist auch ein schön anständiges, scharfes Messer. Ist halt nur nicht so für Gurken und billiges Notizpapier. So, gehen wir dann in den Frontmodus und dann kommt es zum Fazit und einer Umfrage an euch. Yes! So, erstmal zum Fazit, also für 29,29. Wenn es wirklich D2 ist und das hier T4 Aluminiumgriff, Titangriff, TC4 Titangriff, sag ich, für 29,99 ist das perfekt, aber ich weiß es nicht. Die Chinesen können viel auf ihren Webseiten schreiben oder der Hersteller kann viel behaupten, ganz wie er will. Also da die Verarbeitung top ist, der Klingenstand top, das Ding läuft nicht wie auf Schienen, sondern wie auf Kügelchen. Und diese Filztasche gibt dem Ganzen so ein bisschen einen netten Touch. Ja, vielleicht ein bisschen so Gentleman's Feeling, und das so hier in der Innentasche hat. Ich spüre es hier in dieser Tasche, spüre ich es gar nicht. Ja? Und ich sag mal, wenn jemand irgendwo unterwegs ist und holt sich das Messer dann so aus dieser Tasche raus, ja, macht vielleicht das Messer nicht ganz so schnell auf, sondern vielleicht ein bisschen langsamer, ja, um sich dann, weiß ich nicht, was zu schneiden oder irgendwem damit zu helfen. Ja. Gibt es übrigens auch in Titangrau und Kupfer sah es richtig geil aus. Komm hier hin, Junge. Mike. Komm her. Auf. Komm, Bewegung, alter Mann. Hier, wieder läuft. Mikey, hier hin, komm. Komm hier hin. Auf, komm, alter Mann. Da wird nämlich langsam ganz schön grau um die Schnauze. Komm her, Junge. Komm hier, Bengel. Ja, ist ein guter Kerl, gell? Ja, und Lukas trägt wieder Eifersucht, will auch gestreichelt werden. So, das war's. Ich sage danke fürs Zuschauen. Ach, die Umfrage. Hat ja eine Umfrage an euch. Oder mache ich daraus ein extra Video? Ich mache daraus ein extra Video. Damit die Leute das direkt am Titel erkennen können. Okay. Danke fürs Zuschauen. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag. Link packe ich in die Beschreibung. Ich freue mich über so ein schönes Messer. Vernünftiger Preis. Hat der Junge von mir. Immer auf die Knete achten. Schicker Flipper. Bisschen Quaken-Style, oder irre ich mich? Die Tasche hier ist echt nichts Wildes, aber scheint ordentlich verarbeitet zu sein. Kann man auch selber reparieren. Finde ich cool. Danke, Junge. So, euch danke fürs Zuschauen. Die ersten Idioten fangen an zu knallen. Tschüss, Idiot, schwenkt der Hut. Tschüss, ab und schwenkt die Kappe.